Ja, Sie sind definitiv, das kann man so frei sagen, eine Ausnahmeband und weit über Köln hinaus bekannt. Die Rede ist von den Bläckfoes. Seit unfassbaren 50 Jahren steht die Band auf der Bühne. Ihr großes Open-Air-Konzert, das im August 2020 stattfindet, das ist jetzt schon so sehr gefragt, dass es einen weiteren Zusatztermin geben wird. Ja, und wir nehmen Sie jetzt mit auf eine kleine Reise durch 50 Jahre Bandgeschichte. Und los geht es mit einem Auftritt im Kölner Palladium, den Marc Metzger moderiert hat. Hier ist die Mutter aller Bands. Hier sind die Bläckfoes. Seit 5 Jahrzehnten stehen sie auf der Bühne und begeistern ihre Fans mit immer neuen Hits. Angefangen haben sie aber mal auf Englisch. The sky is clearing and the night is shining. Bis sie auf die Idee kommen, Deutsch zu singen. Und sie installieren ein Markenzeichen, das ihr Bandname wird. Die Leute, die uns sehen, die denken immer, wir kämen mit schwarzen Füßen auf die Bühne. Das ist ja das englische Wort bedeuten würde. Aber das machen wir natürlich nicht, sondern wir kommen mit nackten Füßen auf die Bühne. Und das bedeutet das Wort Black im kölschen Sprachgebrauch. In den Hits der Band geht's nicht nur um den Frohsinn. Sie sind immer auch ein bisschen Gesellschaftskritik, die durch die eingängigen Melodien Leichtigkeit bekommt. Pence, Pence, wo man jeden steht, nur Pence, Pence, Pence. Mal ich fort, hier hat er nix verloren, ihr verdammte Pence. Min eneste Freundin, das war jetzt Meyers Kätzchen. Mitte der 90er verlässt Frontmann Tommy Engel die Band und geht eigene musikalische Wege. Sein Nachfolger ist Kafi Biermann. Ich mache Musik, seit ich mich erinnern kann. Ich komme aus einer sehr musikalischen, sangesfreudigen Familie und bin damit groß geworden. Kafi Biermann singt gut 20 Jahre bei den Bläckfoes. Vor 2 Jahren dann zieht ein Gründungsmitglied der Band einen Schlussstrich. Ich bin der Meinung, dass genau der richtige Zeitpunkt ist für einen Generationswechsel in der Band, weil wir wollen ja alle, dass die Bläckfoes noch lange Jahre existieren. Und ich möchte also nicht so lange auf der Bühne stehen, dass ich irgendwann mit dem Rollator da erscheinen muss. Die ganze Welt zu Südedus ist bei uns zu Besuch. Pitt Huperten steht seit 2017 mit am Mikrofon neben Bandgründer Erich Stockloser. Im gleichen Jahr kommt Mirko Bäumer dazu. Auch an den Instrumenten gab es Wechsel. Die Band möchte das genau so. Denn sie wollen nicht sagen: Das ist es, Bläckfoes aus und finito vorbei. Haben wir morgen 25 Coverbands, Bläckfoes Revival, Bläckfoes Cover und, die dann schnell sich auf unsere Songs stürzen und dann bestimmen wir lieber mit, wie sie musikalisch weiter mit hoher Qualität dem Publikum dargeboten werden können. Ein halbes Jahrhundert. Kaum eine Band hat so eine lange Geschichte wie die Bläckfoes. Eine Band, die nicht nur an Karneval für ausverkaufte Häuser steht. Ja, da schunkelt man irgendwie auch direkt mit, haben wir hier beide am Tisch gemacht. 50 Jahre Bläckfoes, 5 Jahrzehnte Musikgeschichte, die so, wie wir es gerade im Beitrag verstanden haben, noch eine lange Zeit weitergeschrieben wird. Und einer, der dazu sicherlich beitragen wird, ist Mirko Bäumer. Schön, dass Sie da sind. Ja, hallo. Wir haben jetzt gerade den Beitrag gesehen. Wie ist das denn für Sie, wenn Sie die Kollegen so aus den 70ern, die Bilder dann noch mal so sehen? Das ist witzig, das ist toll. Ja, so sehen sie halt zum großen Teil auch heute noch aus. Und es ist immer schön, wie sie sich selber darüber amüsieren, wenn sie sich dann so sehen, wie sie früher ausgesehen haben. Nee, wie habe ich da ausgesehen und das war noch Zeit. Ich wollte gerade gefragt haben, foppt man sich da irgendwie so untereinander? Nee, untereinander nicht, das macht man nicht. Okay, Fun Fact ist ja auch, dass Sie quasi genauso alt sind, wie die Band alt ist. Ja, klar, als die angefangen haben, ich hätte theoretisch mitmachen können, aber ich war noch zu klein. Sie wollten eigentlich, aber Sie konnten nicht. Ja, ich konnte mich noch nicht schlagkräftig ausdrücken. Wie oft werden Sie mit der Frage konfrontiert oder gefragt? Auch eigentlich nicht so oft, ne. Also ich werde oft damit konfrontiert, dass ja eigentlich jeder mit dieser Band groß geworden ist, aber
ich bin natürlich auch mit dieser Band groß geworden, auch wenn ich erst relativ spät dazugestoßen bin. Ich wollte gerade gefragt haben, seit 2017 sind Sie jetzt dabei bei den Blackfoes. Also welche Rolle haben denn die Blackfoes schon vorher gespielt? Weil Sie sind ja Vollblutmusiker. Ja, die waren halt immer da. Ich glaube, wer im Rheinland groß geworden ist, der kommt nicht an den Blackfoes vorbei. Das sind halt Melodien, die hat man nicht nur an Karneval im Ohr, die begleiten einen durchs ganze Leben. Und da ist man automatisch Fan. Das ging in der Schule ging es los, da hat man dann Schulprojekte gehabt, dann durfte ich auch schon Pence, Pence, Pence singen. Und die Kajas Nummer 0, die war natürlich auch immer mit dabei. Welches Lied hat Sie da besonders geprägt? Ach Gottchen, das kann ich jetzt gar nicht so sagen. Der ganze Katalog ist natürlich das. Eine Lieblingsnummer habe ich eigentlich nicht. Ich wollte gerade sagen, wir haben ja gerade auch den Beitrag gesehen. Also die Ohrwürmer waren direkt irgendwie alle da, alle Lieder saßen direkt. Nächstes Jahr also das große Jubiläum, aber jetzt wird schon gefeiert, oder? Ja, wir haben halt unsere Auftritte. Das nächste Jahr wird sehr besonders. Wir werden, das geht im Karneval los. Da werden wir auf dem Karnevalszug werden wir wohl dabei sein. Und wir werden dann im Roncalli-Platz im August werden wir große Konzerte haben am Dom. Das ist natürlich eine besondere Atmosphäre. Das hatten sie zum 40. Jubiläum auch. Da freue ich mich sehr drauf. Und dann im Herbst gibt es noch mal eine große Tour durch ganz Europa. Hat es eine besondere Europa, Entschuldigung. Nordrhein-Westfalen. Wieso nicht? Warum nicht eine Welttour? Ja, Kann man auch machen. genau. Hat der Roncalli-Platz eine besondere Bedeutung? Ja klar, das ist direkt vorm Dom. Der Dom hat übrigens auch am 15. August Grundsteinlegung gehabt, allerdings ein paar Jahre vor dem Blackfoes schon. Also man hat sich da so ein bisschen dran orientiert, Ja, genau, kann man das so genau. sagen. Also für den 14. August gibt es noch Restkarten. Der 15. August ist komplett ausverkauft Ja. und der 16. August ist ein Zusatzkonzert. Hat man da was Besonderes geplant bei diesen Konzerten? Ja, klar. Also wir haben natürlich viele Ideen. Es ist aber noch nicht wirklich alles spruchreif. Wir werden natürlich Gäste haben. Es gibt natürlich Wunschgäste, die jeder Einzelne so hat. Aber letztlich geeinigt hat man sich noch nicht. Kann man denn schon mal so ein bisschen verraten? Geht das für die Zuschauer? Ich glaube nicht. Ich will bei keine. Dann gibt es wieder Diskussionen, wenn irgendwas nicht so richtig funktioniert. Also es ist vieles geplant und es wird mit Sicherheit werden es drei sehr schöne Konzerte werden. Geht man vielleicht sogar barfuß auf die Bühne, so wie ganz am Anfang? Ach, das Wetter wird wohl mitspielen. Das könnte ich mir vorstellen. Ja. Wir drücken auf jeden Fall die Daumen, dass es gutes Wetter wird, weil das wollen wir auf jeden Fall sehen. Schön, dass Sie da waren. Vielen Dank für den Besuch im Studio und dann weiterhin alles Gute auf die nächsten 50, so kann man das sagen. Vielen Dank. Dankeschön.